Okay, die Tottenham Hotspurs hen besiegt das Istanbul. Und zwar in der Europa League. Okay, ab geht's. Schauen wir mal. Vertonghen, der Belgier. Das ist Kaboul. Und Walker. Dr. Skywalker. Der Mann von den Sternen. Capoe. Eriksen, der Däne. Und da kommt Rose. Der Außenverteidiger. Hätt schon fast hingehaut. Eriksen. Mit einem Flügelwechsel. Lennon. Ja, was möcht denn der? Jetzt war das abseits. Weiter Abschlag. Und wieder Eriksen. Capoe. Eriksen. Dembele. Ebenfalls Belgier. Bentaleb. Walker. Und das war ein bissel ungünstig, gell? Zudem war's abseits. Oh, meine Fans singen. Wird Weltmeister. Vertonghen. Treibt denn der da vorne? Das ist doch ein Innenverteidiger. Eriksen, schau dir das an. Eriksen geblockt worden. Und Adebayor mit der ersten großen Chance für die Hotspurs. Das war schon nicht schlecht, gell? Hat zumindest eine Ecke zur Folge. Ausgeführt vom Dänen. Ungefähr da rein. Und er duckt sich, dieser Trottel. Kavlak. Und da kommt Hugo Almeida. Oh Gott, er läuft immer noch. Vorsicht, läuft ihm noch. Und Scheißdreck. Das ist die Führung für Istanbul. Da haben wir den Portugiesen nimmer stoppen können. Pass auf. Das war der Fehler. Vertonghen grätscht vorbei, schön. Dieser Trottel. Und dann laufen alle nach. Und dieser Almeida ist nicht der Schnellste. Ja gut, so kann es mal passieren, gell? So was kann passieren. Eriksen. Das heißt, wir müssen Gas geben. Oh, kein Foulspiel. Hugo Almeida. Er kommt schon wieder. Diesmal glücklos. Adebayor, jawohl. Lennon. Nächste Großchance. Schon wieder schön. Vertonghen gegen Almeida. Er rennt immer noch. Ja, darf das wahr sein? Er macht's zum zweiten Mal. Ja, ich werd narrisch. Ja gut, das war ein Doppelpack. Schau hin, gleiche Situation. Und diesmal hab ich ihn getroffen, aber er kommt mir aus, schön. Ja gut. Auf jeden Fall steht's jetzt 2:0. Der doppelte Almeida. Scheißdreck. Bentaleb. Kurtulus. Gülüm. Oida. Und Ramon. Sahan. Das war nix. Kavlak. Und wieder Almeida. Dieser Drecksack. Bentaleb. Und da ist Eriksen. Rose. Ja, das war nix. Kurtulus. Und? Hat net ganz hingehaut. Ja, sag einmal, ich hab gemeint, der ist draußen. Fernandes. Zumindest hab ich den erwischt. Alter. Ramon. Und die suchen grad noch Almeida, gell? Da ist er schon wieder. Detmar liegt er. Es gibt auf jeden Fall die gelbe Karten. Diesmal haben wir radikal austeilt, gell? Gelb für Capoe. Und wir sollten schauen, dass wir mal langsam Torchancen ausarbeiten, gell? So, mein ich, gehen wir los. Gottes Willen. Ja, darf das wahr sein? Eine Glanzparade. Schau dir das an. Eine Mordsparade. Wieder nix. Almeida. Ja, darf das wahr sein? Zum dritten Mal. Passt schon. Kavlak. Fernandes. Das war nix, Kumpel. Das hab ich gerochen. Hat ziemlich weit gestungen. Töre. Hutchinson. Almeida. Mit einem Heber. Das war nix. Eine Minute. Komm, geht's viere. Wir brauchen ein Tor. Dembele. Und Adebayor, hast du das gesehen? Ein Traumtor. Und es ist auf jeden Fall der Anschlusstreffer. Ich glaub, das ist Zeit geworden. Das, mein ich, ist Zeit geworden. Gleich nochmal. Das war Adebayor. Und das war Dembele. Und dann kommt Skywalker mit einer Flanke und Adebayor per Fallrückzieher. Ich glaub, besser kann man das nicht machen. Auf jeden Fall steht grad noch 1:2, gell? Und es ist Halbzeit. Was für eine Halbzeit. Ballbesitz. Wir sind bei 59 % und haben die meisten Torchancen gehabt. Aber haben nur einmal getroffen. Ja, pass mal auf, jetzt wechsel ich den mal aus. Capoe. Dafür bring ich, Moment. Paulinho. Kann der was? Ja, schlechter, gell? Sigthorsson. Oder Sandro. Nemm ich den da. Ja gut, wir machen weiter. Mit der zweiten Halbzeit. Vielleicht wird die genauso actionreich wie die erste. Kann ja sein. Ramon, Kavlak, Gülüm. Was ist denn das für einer? Und wieder Almeida. Kurtulus. Was pfeift er? Ach so. Es war ein Abseits von Töre. Und der Mann war doch beim HSV, oder? Oder täusch ich mich? Almeida. Oh. Eine knallharte Verteidigung, gell? Das war Fernandes. Da hat man einen Innenverteidiger kennengelernt. Da ist er, eh. Der wollt's wissen. Er wieder. Keine Sau kann ihn aussprechen. Ramon. Und da ist Lennon. Sahan. Jawohl, Lennon. Ja, was möchte er denn? Das war doch ein fairer Zweikampf, oder? Weg damit. Sandro. Da ist Eriksen. Jawohl, er hat ihn. Und Scheißdreck. An allen vorbei. Oh. Jawohl, Lennon. Dembele. Adebayor. Und Scheißdreck. War der Pfosten. Ja, wer geht her da? Eriksen. Adebayor. Erst einmal geklärt. Alter, es ist ganz schön Action drin. Almeida. Oh, es war ein Foulspiel. Und gibt Gelb für, wer war das? Das, mein ich, war Skywalker. Jawohl, sagt das. Adebayor. Dembele. Lennon. Sahan. Ramon. Und wir sind am Drücker, gell? Istanbul hat immer so viele Chancen. Weg das, Fehlpass. Sandro. Auf geht's, Burm. In die andere Richtung. Oh Gott. Fernandes. Ramon. Wieder Vertonghen, gell? Nicht grad der Sicherste da hinten. Rose. Bentaleb verliert ihn. Sahan. Wir müssen auf jeden Fall vor diesem Almeida aufpassen. Eine Gefahr. Und das war jetzt der erste Torschuss der Türken in der zweiten Halbzeit. Allerdings ungefährlich. Zum Glück, muss ich sagen. Lloris. Weiter Abschlag. Wir brauchen eine Großchance für den Ausgleich. Almeida. Sandro. Der treibt noch mehr, oder? Eriksen. Oh Gott, ich wollt auf Adebayor spielen. Geht auf, Kumpel. Oh. War zu viel des Guten. Gelbe Karten für Bentaleb. Ein bissel Härte muss sein. Auf geht Lloris, weg damit. Adebayor. Oh, gegen alle. Da haben sie reingezwickt. Es kommt frei für Töre. Und wir haben 35 Meter. Ich glaub, ich hau nicht drauf. Das ist ein bissel zu viel. Machen wir so. Es gibt Ecke. Normalerweise. Oder es gibt normalerweise einen Abschlag. Weil scheinbar ein Spieler von mir den Ball außi hat. Adebayor, Scheißdreck. Fernandes. Eigentlich möcht i wechseln, gell? Aber i trau mi nick. Frei. Weg damit. Wir brauchen da Torchance. Wart einmal. Wie tu i den oba? Und es kommt Sigurdsson. Rein damit. Und hinten tu i den oba. Es kommt Dawson. Oder, wart einmal. Moment. Zurück. I bring auf der linken Seite Eriksen da her, auf der linken Seite bring i. Moment. Bring i Chadli. Halt nochmal. I hab was vergessen. Wir spielen halt auf radikale Offensive. Scheißegal. Wir haben nichts mehr zu verlieren. Er startet Eriksen. Er ist ja langsam. Gibt Abschlag. Wir brauchen nur Torchance noch zum Ausgleich. Zurück zum Torwart. Jetzt voll da hin. Ja, dieser Depp. Jawohl, Vertonghen. Konter, 4 Minuten noch. Und es gibt Einwurf für mich. Scheiße, wohin? Jawohl. Oh Gott. I komm nicht zum Schuss. I hab noch. Sigurdsson. Geklärt. Aber wir haben noch eine Chance. Noch pfeift er nicht ab. Nachspielzeit ist abgelaufen. Ja, das war's. Nein, das war's noch nicht. Sandro. Sandro. Wer haut hin? Jawohl, das ist der Ausgleich. Chadli macht den Ausgleich. Grad eingewechselt, jetzt gleicht er aus. Was für eine Dramatik in den letzten Minuten. Alter, ja, darf das wahr sein? Das war Sandro. I wollt da schon schießen, aber bin abgeschirmt worden. Und da war Chaos pur. Aber Chadli setzt sich durch. Der Belgier macht den Ausgleich. Und es sollte normal der Endstand sein. Jawohl, i sag das. Endstand heißt 2:2.